Ah, dann bist du auf den Schiffen. Ich weiß es nicht. Ein bisschen Regen ist auf der Schweine, aber nicht. Komm ich nicht hier. Jetzt wird doch einfach nass. Nice gefangen, Digga. Dankeschön. In der YouTube-Kurve hat es nass, gell? Wichtige Missgebundenkurve. Alter, das ist brutal. Aber von jetzt auf gleich habe ich so Angst davor. Das ist von jetzt auf gleich nass. Ja, das ist schon übel. Dann hast du nichts mehr. So hast du das wohl abgefangen.